im Elend, verzweifelt, erbärmlich auf der Erde lange umhergeirrt und nun gefangen als Missetäterin im Kerker, zu entsetzlichen Qualen eingesperrt. Das holde, unselige Geschöpf bis dahin, dahin! Verräterischer, nichtswürdiger Geist, und das hast du mir verheimlicht. Steh nur, steh! Wälze die teuflischen Augen im Kopf herum, steh! Und trotze mir durch deine nichtswürdige Gegenwart. Gefangen. Im Elend bösen Geistern übergeben und der richtenden, gefühllosen Menschheit. Und mich wiegst du indes in abgeschmackten Zerstreuungen, verbirgst mir ihren wachsenden Jammer und lässt sie hilflos verderben. Sie ist die Erste nicht. Hund, abscheuliches Untier. Wandle ihn, du unendlicher Geist, wandle den Wurm wieder in seine Hundsgestalt, wie er sich oft nächtlicherweise gefiel, vor mir herzutrotten, dem harmlosen Wanderer vor die Füße zu kollern und sich dem Hinstürzen auf die Schultern zu werfen. Wandle ihn wieder in seine Lieblingsbildung, dass er vor mir auf dem Bauch im Sand krieche. Dass ich ihn mit Füßen trete, den Nichtswürdigen. Die Erste nicht. Oh Jammer. Von keiner Menschenseele zu fassen, dass mehr als ein Geschöpf in die Tiefe dieses Elendes versank, dass nicht das Erste genug tat für die Schuld aller Übrigen in seiner Todesnot vor den Augen des ewig Verzeihenden. Mir wühlt es Mark und Leben durch, das Elend dieser Einzigen. Du grinst gelassen über das Schicksal von Tausenden hin. Nun sind wir schon wieder an der Grenze unseres Witzes. Da, wo euch Menschen der Sinn überschnappt. Warum machst du Gemeinschaft mit uns, wenn du sie nicht durchführen kannst? Du willst fliegen und bist vom Schwindel nicht sicher? Drangen wir uns dir auf oder... Du dich uns? Litsche mir deine gefräßigen Zähne nicht so entgegen. Mir ekelt's. Großer, herrlicher Geist, der du mir zu erscheinen würdigtest, der du mein Herz kennst und meine Seele, warum man den Schandgesellen mich schmieden, der sich am Schaden weidet und am Verderben sich lässt? Endigst du? Rette sie oder weh dir. Den grässlichsten Fluch über dich auf Jahrtausende. Ich kann die Bande des Rächers nicht lösen, seine Riegel nicht öffnen. Rette sie! Wer war es, der sie ins Verderben stürzte? Ich oder du? Greifst du nach dem Donner? Wohl, dass er euch elenden Sterblichen nicht gegeben wurde. Den unschuldigen Gegner zu zerschmettern, das ist so Tyrannenart, sich in Verlegenheiten Luft zu machen. Bring mich hin, sie soll frei sein. Und die Gefahr, der du dich aussetzt, noch liegt auf der Stadt. Blutschuld von deiner Hand. Über des erschlagenen Städte schweben rächende Geister und lauern auf den wiederkehrenden Mörder. Noch das von dir? Mord und Tod über dich, Ungeheuer. Bringe mich hin, sag ich, und befrei sie! Ich führe euch. Und was ich tun kann, höre, hab ich alle Macht im Himmel und auf Erden. Des Wächters Sinne will ich umnebeln. Bemächtige du dich der Schlüssel und führe sie heraus mit Menschenhand. Ich wache, die Zauberpferde sind bereit, ich entführe euch, das vermag ich. Auf und davon.